Begrüßt ihn hier an diesem Mikrofon mit einem tosenden Applaus. Gebt alles für Zwergriese! Jo, schön. Ist jetzt irgendwie nichts draus geworden aus Vorbeikommen, in der ersten Runde rausfliegen und wieder ins Bett, aber so ist es tatsächlich schöner. Es gibt so einen Satz, der mir relativ immer wieder im Leben begegnet ist und wo ich immer wieder gemerkt habe, es gibt tatsächlich immer noch Menschen, die da wirklich dran glauben. Und in meinen Ohren hat er sich immer ein bisschen schief angehört. Und jetzt hat mich das letztens wieder nochmal nicht losgelassen und dann ist dieser Text entstanden. Um es spannend zu lassen, verrate ich den Satz nicht. Noch bevor ich denken kann, ist er da für mich, er wartet auf mich. Und als ich dann komme, hält er mich fest und beschützt mich. Er ist bei mir jeden Tag. Er passt auf mich auf und er zeigt mir die Welt. Er ist die Stimme, die immer bei mir bleibt, bis mich die Dunkelheit umhüllt und sein wohlwollender Blick liegt auf mir, jedes Mal, wenn ich die Augen dann wieder öffne. Mein erstes Lächeln gilt ihm, mein erstes Wort, das ist er. Ich bin sein größter Schatz und er gibt mir immer das Gefühl, wichtig zu sein. Er zeigt mir, wie man geht und er zeigt mir, wie man wieder aufsteht, wenn man fällt. Er vertreibt die Monster unter meinem Bett und später zeigt er mir, wie ich sie selbst in die Flucht schlagen kann. Ich muss mir keine Sorgen machen, solange er da ist, und er ist immer da. Er lässt mich nicht allein. Er sagt mir, was ich wissen muss in dieser einsamen Welt. Er zeigt mir, was Vertrauen heißt, aber das weiß ich schon längst. Jeden Tag spüre ich es, wenn ich ihn anblicke. Er beschützt mich vor dem Bösen und er zeigt mir, wie man kämpft. Wie man damit umgeht, wenn mal etwas schief geht. Wie man die Wunden leckt und aufsteht. Die Welt ist gemein, sagt er mir. Und du darfst nicht schwach sein. Du musst stark sein, du musst kämpfen und du darfst dich niemals unterkriegen lassen. Du darfst nicht aufgeben, nie. Und vor allem, wenn du fällst, lass die Tränen sein. Denn echte Männer weinen nicht. Echte Männer weinen nicht, hat er gesagt. Und jedes Mal, wenn er das tat, da fühlte ich mich nicht stark, sondern zerbrach jeden Tag ein Stück mehr. Ich will sein wie er, so groß und stark, so unbesiegbar. Doch ich spüre, so stark bin ich nicht. Er verlangt, dass ich den Kopf nie hängen lasse und ich will stark sein, ich will es wirklich. Aber wie geht das? Wie kann ich sein wie er? Ich fühle mich schwach neben ihm, fühle mich unnütz, bin ein Versager. Nie werde ich seinen Ansprüchen genügen können. In der Schule werde ich geärgert von den anderen, weil ich komisch bin, weil ich anders bin. Sie wissen, wie sie mich kriegen. Und ich will laufen, aber ich kann nicht. Denn ich darf nicht als Versager dastehen vor ihm. Also kämpfe ich, kämpfe mit geschlossenen Augen und stecke die Niederlage ein. Und ich komme nach Hause, zerschlissen mit geschwollenen Augen und ich wasche mich, damit er meine Tränen nicht erkennt. Und er nimmt mich in den Arm und er sagt, er ist stolz auf mich. Stolz, dass ich gekämpft habe. Doch ich muss stärker werden, ich muss kämpfen und gewinnen. Er zeigt mir, wie das geht. Er sagt mir, du musst den Schmerz ertragen, du darfst ihn gar nicht spüren. Die anderen sind schlecht, du bist gut. Lass dich nicht von dem Schlechten kaputt machen. Kämpfe, kämpfe wie ein Löwe und lass dich nicht aufhalten. Und er schaut mich an und in seinen Augen sehe ich Mut. Dann klatscht seine Hand auf meine Wange und er sagt, ich dürfe nicht weinen. Nicht jetzt und nie wieder. Ich habe geheult wie ein Mädchen, sagt er, das ist nicht stark sein. Das ist schwach sein. Und ich bin nicht schwach, das weiß er. Er verzeiht mir, aber es muss das letzte Mal sein. Das allerletzte Mal Tränen in meinem Gesicht. Und ich höre auf ihn, schlucke meine Scham und beschließe, ab jetzt immer stark zu sein. Es gibt keinen anderen Weg, sage ich mir, also stelle ich meine Gefühle ab. Betätige einen unsichtbaren Schalter in mir, lege meine schwache Seite ab, verbrenne sie, streue die Asche in den Wind. Ab heute will ich wirklich sein wie er. Wirklich stark sein. Echte Männer weinen nicht, hat er gesagt. Und jedes Mal, wenn er das tat, da fühlte ich mich nicht stark, sondern zerbrach jeden Tag ein Stück mehr. Ich lebe mein Leben und ich spüre, dass ich stark bin. Ich trete in seine Fußstapfen und er ist stolz auf mich. Er sieht mich an mit diesem Blick, der warm und kalt zugleich ist. Und er sagt, dass ich sein Sohn bin, dass ich er bin, genauso stark. Er wusste es schon immer. Es gab schwierige Zeiten, sagt er, aber das gehört dazu. Ich habe meine Lektion gelernt und das ist gut. Nun würde mich niemals mehr jemand zu Boden werfen können, denn ich bin stark. Und meine Zeit zieht an mir vorbei wie Laternen, während ich durch die Stadt rase. Ich bin stark, beschreite meine Bahn und ich lasse mich niemals aufhalten. Doch nun begreife ich zum ersten Mal, warum immer nur er da war, warum da niemand sonst war, keine Mutter. Ich gehe meinen Weg, aber ich gehe ihn allein, denn stark sein bedeutet auch einsam sein. Und ich fange an, ihn zu hassen. Und dann hört er selbst auf, stark zu sein. Sein Körper will nicht mehr, wie er will, sein Kopf auch nicht. Er vergisst Dinge, manchmal vergisst er sogar, wer ich bin. Er sieht mich an mit diesem unschuldigen Blick und fragt mich nach meinem Namen.
Dann wechseln seine Augen in die Verzweiflung und ich sehe, wie sie feucht werden. Ich schaue ihn an und ich will schreien, wein nicht, du bist ein Mann. Ich schäme mich für ihn, will ihn schlagen, will sagen, dass das so nicht geht. Er muss kämpfen, er muss etwas tun, er darf sich nicht unterkriegen lassen. Ich bin da, jeden Tag. Ich mache sein Essen, ich kümmere mich ums Haus und ich wechsle ihm die Windeln. Und ich sehe, wie schwach er ist. Wo, verdammt nochmal, ist die Stärke? Wo ist der Mann? Wo ist der Mann, den er mir beigebracht hat? Es macht mich fertig, ihn so zu sehen, weil ich weiß, ich bin wie er. Und eines Tages werde ich sein, wofür ich mich jetzt schäme. Weil ich gelernt habe, mich dafür zu schämen, weil er es mir beigebracht hat. Schwachsein ist das Schlimmste, was du tun kannst, das hat er mir gesagt. Und Tränen sind ein Ausdruck der Schwäche. Niemals weinen, hat er gesagt, niemals wieder. Und dann sehe ich die Tränen in seinem Gesicht und ich will ihn umbringen. Ich will, dass er leidet, noch mehr als jetzt. Ich will ihm zeigen, ich will, dass er sich schämt für sich, dass er sich sieht. Ich zerre ihn vor den Spiegel. Ich zeige ihm, was aus ihm geworden ist, was für ein dreckiges Stück Scheiße er heute ist. Und er sieht sich im Spiegel, sieht die Schwäche in sich selbst und die Tränen fließen über sein Gesicht. Vermischen sich mit Sabber. Er sieht so verdammt schwach aus, so nichtig. Wo ist der Mann? Wo ist der, der mich gemacht hat? Wo bin ich? Ich verstehe die Welt nicht. Ich bin stark, ja, ich bin stark, ich bin unbesiegbar. Aber soll ich doch eines Tages so werden wie er? Und ich will laufen, einfach nur noch laufen. Ich will schwach sein, will weinen, will so werden, wie er mich niemals haben wollte. Ich will die Zeit zurückdrehen, will wieder Kind sein, will hinfallen und weinen. Und wenn er sich schämt für mich, ja, dann soll er das. Ich will nicht so werden wie er. Was ist Stärke, wenn wir sie nie halten können? Was ist unendlicher Ehrgeiz, wenn er in die Einsamkeit führt, in die Verzweiflung führt? Was ist Stärke, wenn sie unweigerlich in die Schwäche führt? Was soll ich tun? Wie kann ich wieder sein, wie ich war, wie ich am Anfang war, noch bevor er meinen Boden vergiftet hat? Und ich weiß es nicht. Und ich bin schwach. Und ich weiß nichts. Außer reden. Und ich rede und rede und rede und rede und rede. Und ich verstehe nicht, warum. Aber man hört mir zu. Und plötzlich bin ich nicht mehr allein. Und plötzlich kann ich schwach sein und stark sein zugleich. Weil nun andere an meiner Seite stehen. Dankeschön.